August, Graf von Platenhaller-Münde, die Nacht Säuselnde, düstere Freundin, Senke wieder, wenn die Sonne hinabgestiegen Und des Tages schwüle nicht mehr Den Schleier über dieses Gefilde. Freundliche, stille Nacht, O kühle labend mir den Schweiß von der Stirne, Küsse ihr die Falten weg, Verdräng aus dem Herzen Manchen drückenden Seufzer. Hart ist des Tages Arbeit, Ruhe aber bringt die schweigende Nacht Und sanfte Kühlung Ihren Fittich über die Erde breitend, Heiter und friedlich.